Irgendwie ist es komisch. So. Servus, hier ist euer Anne von Kreis 32 und ich habe heute was ganz Spezielles für euch. Ein richtig cooles Tool von der Firma Tool aus Österreich. Und das Ganze ist nicht nur ein Tool, sondern das sind 6 Tools in einem. Und zwar sind das eine Fräsbank, eine Drehbank, eine Drechselbank. Damit kann man bohren, man kann auch sägen und schleifen. Ja, da fragt euch, wie das geht. Das ist ganz einfach. Es befindet sich ein Motor in dem Kasten und der kann dann zu den verschiedenen Sachen umgebaut werden. Und da das Ganze für meinen Sohn ist, der gerade 8 Jahre alt geworden ist, möchte ich euch das mal zeigen. Ihn interessiert nur das Thema Drechseln, deswegen bauen wir das Ding einfach mal sofort zur Drechselbank um und ich zeige euch ein kleines Projekt daran. Also so viel Spaß beim Schauen. So, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Ich habe zu diesem Gerät selber auf YouTube jetzt noch nicht wirklich viel gesehen, deswegen habe ich das Video jetzt einfach mal hochgeladen, um euch das vorzustellen. Vielleicht ist es auch etwas für eure Kids. Schaut es euch einfach mal an. Es ist nicht günstig, aber ich muss sagen, es ist qualitativ wirklich sehr, sehr gut. Und ich denke, dass man es auch die nächsten Jahre nutzen kann. Wie man natürlich auch sehen kann, ist das natürlich auch was für den Modellbauer. Das heißt also nicht unbedingt nur für Kids. Ich werde das Ding sicherlich auch noch nutzen in dem ein oder anderen Projekt. Schauen wir mal, damit kann man sicherlich ein paar Türgriffe machen oder auch andere Sachen. Also, danke fürs Zuschauen, lasst mir einen Kommentar da und wir sehen uns beim nächsten Video. Ciao!